Ohohoho Hier bei uns Du seht mehr Gude Und achmo Gude wie Hier bei uns Du seht mehr Gude Gude Geht immer irgendwie Geht immer irgendwie Wie schnell ein Jahr vergeht Heute wieder vereint Doria und Frank Und Franz Wir sind beide ganz happy, dass wir es erneut geschafft haben So viele Künstler auf die Bühne zu tun Das erste Mal als Team Frank hat seine Musikerkollegen gefragt Ob sie mit mir und meinen Musikerkollegen zusammen was machen Und so wird es sein Ein Teil der Eintrittsgelder geht an die Wir freuen uns sehr, dass wir es geschafft haben Es ist gut besucht, Haus ist voll Oder wirt voll Die Bremserburg hat in diesem Jahr auch eine Wie hieß es? Ab ins Freie Unterstützung vom Staat bekommen So dass hier auch tatsächlich die Künstler, die teilnehmen Eine Grundgage bekommen Und wir lassen den Mut wiederum gehen Also es ist auf alle Fälle nochmal eine Steigerung zum letzten Jahr Schlag die Hand dahin Bleib erhöhen Hallo, wir sind Bernhard Jung Johannes Meuer Vom Bürgerkonsortium Der Bremserburg Der Burg am Rhein Hier in Rüdesheim am Rhein Der Verein hat seine Arbeit ausgeweitet und hilft vielen Jugendlichen Kindern, die halt an Krebs erkrankt sind Und mit dieser Benefizveranstaltung wird Geld gesammelt, um die Arbeit weiter finanzieren zu können Und es ist ein ganz vielfältiges Kulturprogramm und es lohnt sich immer wieder mal zu gucken auch auf unserer Homepage www.bremserburg.de was hier im Garten alles so passiert Du hast den Fahrradfilm vergessen, mein Michael Nun glaub dir kein Mensch, wie schön's hier war Während der Sturm der Stille Die Einsamkeit der Kraft Was auch kommen mag Wir haben nur dieses Leben Und die Kraft der Liebe Die unsere Welt zusammenhält Zusammenstehen Wir schaffen das gemeinsam Sieh das Licht Der Tunnel, ja, es leuchtet uns den Weg Unsere Freunde leben wir im Rheingau Zusammenstehen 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 Vielen, vielen Dank! Kommt gut nach Hause! Dankeschön! Vielen Dank! Dann können wir fliegen Wir fliegen und wir bestimmen Wie weit, wie hoch, wohin Wir fliegen, wir fliegen Wenn nicht mehr auf der Suche nach dem Sinn Wenn auch nur Solang der Wind uns beide trägt Untertitelung des ZDF, 2020